Unterwegs in den Walliser Alpen, auf dem Lutuno, 3017 Meter hoch über dem Wall Danivier. Blick in die Werner Alpen, von links, Jungfrau, Beachhorn, Aletschhorn, Finsterarhorn, ein Gipfelmeer ohne Ende. Nach rechts, im Hintergrund, Fletchhorn, Laginhorn und Weissmies. Im Vordergrund die Turpmannspitze, dahinter Nadelgrat, Domtäschhorn, die fantastische Mischabelkette. Und nach rechts, die Kaiserkrone, teilweise sichtbar, mit Bieshorn, Weisshorn, Obergabelhorn und rechts hinten das Matterhorn. Und rechts, die Dame Blanche, die auch zur Kaiserkrone gehört. Es ist ein Traum. Windstill, wunderschönes Wetter, Blick zum Grand Comba und Blick ins Mombla Massiv. Zum Monarchen, dem Mombla, höchster Alpenberg. Besten Dank und allen guten Touren. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank.